الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون इस आयत का तर्जुमा ये है Die Übersetzung dieser Ayat lautet: Der Monat Ramadan, in dem Koran für die Menschen als eine Rechtsleitung herabgesandt worden ist und als ein Zeichen, in dem Einzelheiten über das Richtige und das Falsche stehen. Also jeder von euch, der diesen Monat sieht, soll darin fasten. Und wer auf Reisen ist oder krank, sie soll entsprechend viele Tage nachholen. Gott möchte für euch Einfachheit und nicht Schwierigkeit. Und es soll so sein, dass ihr die Zahl vervollständigt und dass ihr Gott lobpreist und ihn gegenüber dankbar seid. Also sagt, der Monat Ramadan kommt in dem Leben eines Muslims mehrere Male und ein Muslim weiß, dass in diesem Monat die Offenbarung des Korans anfing und jene, die den Islam praktizieren und etwas wissen, wissen auch, dass in dem Leben des heiligen Propheten sallam während des Monats Ramadan der bis dahin offenbarte Teil des Korans wiederholt wurde, außer dem letzten Jahr seines Lebens, als der Heilige Koran vollständig offenbart worden war und der Heilige Prophet sallam auch diese Nachricht erhalten hatte von Gott: Al-Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dina. Das heißt, heute habe ich für euch eure Religion vervollständigt und meine Huld für euch vollkommen gemacht und Islam als Religion für euch ausgewählt. In diesem letzten Jahr berichtet Aisha radhiyallahu anha, dass der Heilige Prophet sallam sagte, in diesem Jahr hat Jibril zweimal mit mir den Koran durchgelesen. Also hat der Heilige Koran mit dem Ramadan eine besondere Beziehung. Und jedes Jahr, wenn der Monat Ramadan kommt, werden wir auch darauf aufmerksam gemacht, dass dies der Monat ist,
in dem der Heilige Koran offenbart wurde. Also außer andere Segnungen, die mit diesem Monat verknüpft sind, erinnert uns der Ramadan uns auch daran, dass der Heilige Koran in diesem Monat offenbart worden ist. Von den eingangs rezitierten Ayats werde ich nur zu dem ersten Teil der Ayats etwas sagen, nicht dem letzten Teil. Auf jeden Fall ist es so, dass Ramadan uns auch daran erinnert, dass in dem Heiligen Koran die Rechtsleitung für Menschen enthalten ist. Der Monat erinnert uns auch daran, dass durch diese Lehren zwischen falsch und richtig unterschieden worden ist, und auch darauf werden wir aufmerksam gemacht, wie wichtig dieser Monat ist, wie wichtig diese Lehren sind und dass die Lehren des Heiligen Koran vollkommen und vollständig sind. Aber all diese Erinnerungen können uns nur dann nutzen, wenn wir den Sinn dieser Erinnerungen verstehen. Ansonsten kommt ja der Ramadan jedes Jahr und wird auch in Zukunft immer kommen, inshallah. Und diese Erinnerung an den Zusammenhang zwischen dem Koran und Ramadan wird auch immer wieder in Erinnerung gerufen. Und wir werden auch darüber froh sein, wenn wir immer wieder diese Zusammenhänge kennenlernen. Aber das wird uns dann nutzen, wenn wir auch dementsprechend handeln. Und diesen Sinn können wir dann erfüllen, wenn wir, nachdem wir diese Worte gelesen haben, Shahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran, dass wir sofort den Heiligen Koran aufschlagen und versuchen, so viel von ihm zu rezitieren, wie es uns möglich ist. Wenn wir in diesem Monat versuchen, über den Heiligen Koran nachzudenken und seine Bedeutungen zu verstehen, damit wir wissen, was er uns lehrt. Dies wird uns dann nutzen, wenn wir uns bemühen, herauszufinden, was der Heilige Koran an Anweisungen gibt. Also der Monat Ramadan erinnert uns daran, dass wir die Anweisungen des Korans suchen sollen. Er macht uns darauf aufmerksam, dass nachdem wir diese Anweisungen gefunden haben, dass wir auch dementsprechend handeln und sie zum Teil unseres Lebens machen. Der Monat Ramadan erinnert uns daran, dass wir mehr als vorher versuchen sollten, den Pflichten gegenüber Gott nachzukommen. Und den Pflichten gegenüber Gott können wir dann nachkommen, wenn wir ihn anbeten. Und wir können ihn anbeten, wenn wir die Pflichtgebete verrichten, auf die richtige Art und Weise verrichten. Und dass wir versuchen, die Nafal, die freiwilligen Gebete auch zu verrichten. Damit wir Gott näher kommen, damit wir uns ihn näher bringen, damit der Abstand zwischen Gott und den Menschen verschwindet. Ramadan erinnert uns auch daran, dass wir jenes Seil
an diesem Seil festhalten, dessen ein Ende bei Gott ist, mit ihm verbunden ist, und das andere Ende hat er, also Gott, für die Menschen herabgesenkt, damit sie ihn auch an ihm festhalten können. Ramadan erinnert uns auch daran, Fa'inni Karib, dass Gott nahe ist, damit wir von ihm Segnungen erhalten. Ramadan erinnert uns auch daran, dass wir auch mehr als vorher versuchen sollten, unseren Pflichten gegenüber den Mitmenschen nachzukommen. Und alle jene Rechte, die die Mitmenschen haben, so wie sie im Heiligen Koran niedergeschrieben stehen, dass wir ihnen all diese Rechte geben. Und der Heilige Koran weist uns immer wieder auf die Rechte der Mitmenschen hin. Und insbesondere die Muslime ermahnt er immer wieder auf gegenseitige Liebe und guten Umgang. Und manche verstehen und vergessen die Rechte ihrer Verwandten und ihrer Nahen. Manchmal erhalte ich Briefe von Mädchen, die beschreiben, dass die Eltern zwischen die Söhne und die Töchter unterscheiden. Zum Beispiel beim Erben, dass beim Verteilen der Erbe die Söhne alles bekommen, aber die Töchter nicht. Und um sich zu rechtfertigen, fragen sie die Töchter: Habt ihr irgendeinen Einwand dagegen, wenn wir alles den Söhnen geben? Und die Töchter schreiben mir, dass sie dann in einer Situation sind, wo sie nicht Nein sagen können, nicht Ja sagen können und dem zustimmen müssen. Aber es ist gegen unsere Wünsche ist. Und es freut mich zwar, dass diese Töchter, um ihren Eltern Gefallen zu tun, dies akzeptieren, aber sie sollen wissen, wenn sie mit ihrem Herzen nicht dem zustimmen, dass sie ihren Eltern zu Sündern machen. Und auch zu solchen Eltern möchte ich nachdrücklich sagen, dass sie gottesfürchtig sein sollen und nicht so unterscheiden sollen zwischen ihren Nachkommen und auch die Kinder, die unrechtmäßigerweise die Anteile ihrer Schwestern an sich reißen. Auch sie sollen gottesfürchtig sein, und wenn sie so handeln, dann nehmen sie für sich ein Stück des Feuers, und davor sollten sie sich hüten. Das ist etwas, wozu ich ermahnen wollte, und deshalb habe ich dies auch erwähnt, aber jetzt gehe ich wieder zum Ramadan zurück. Was man auf jeden Fall im Ramadan machen sollte, ist, dass man sich überprüft und darüber nachdenkt, inwieweit man seinen Versprechen nachkommt und sie erfüllt. Was für Anweisungen sind in dem Heiligen Koran gegeben worden? Es gibt zum Beispiel Opferbereitschaft für andere.
Was sind Anweisungen des Heiligen Korans in diesem Zusammenhang? Danach sollte man suchen. Ramazan macht uns auch darauf aufmerksam, dass unser Herr und Führer, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ist, hat wie viel sich bemüht und wie viele Schmerzen hat er empfunden für die Menschen, damit sie nicht den Zorn Gottes erregen. Und wir sollten darüber nachdenken, inwieweit wir uns so verhalten. Ramazan kommt auch deshalb, damit wir uns daran erinnert werden, dass der heilige Prophet sallam in der Höhle Hira die Botschaft erhalten hat von Gott und Gott hat ihn damit beauftragt, diese Botschaft an die Menschen zu tragen und diese Botschaft in aller Welt zu verbreiten. Und diese Aufgabe, die der heilige Prophet sallam aufgetragen bekommen hat, inwieweit wir uns in dieser Hinsicht bemühen. Wie können wir diese Anweisung des Heiligen Korans umsetzen, in der Praxis umsetzen, dass der Heilige Koran Hudan Linnas, also eine Rechtleitung für alle Menschen ist und diese Botschaft soll an alle Menschen weiterverbreitet werden. Ramazan erinnert uns auch daran, dass wenn ihr die Einsamkeit der Höhle Hiras vor Augen hält, dann werdet ihr verstehen, was es heißt, der Religion Vorzug zu geben über alles Weltliche. Ramazan kommt uns auch daran zu erinnern, dass wenn ihr beansprucht, Liebe zu dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu empfinden, dann müsst ihr das Beispiel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in jederlei Hinsicht versuchen nachzuahmen. Dieser Monat ist gekommen, uns daran zu erinnern, dass wir versuchen sollten zu suchen, wie die Gefährten des heiligen Propheten sallam die Stellung von Radiyallahu anhu wa Radu anhu erhalten haben. Denn auch diese Sahaba sind für uns ein Beispiel. Also erinnert uns dieser Monat auch daran, dass wir versuchen sollten, uns in die Zeit des heiligen Propheten sallam zu versetzen. Wir können diese zwar in der Zeit nicht schaffen, aber die Lehren, die damals vorhanden waren, sind auch heute genauso vorhanden. Dieser Monat erinnert uns auch daran, dass wir der Welt erklären, dass der Frieden in der Welt und das Schaffen des Friedens in der Welt nur durch den Heiligen Koran möglich ist. Dass wir der Welt erklären, dass das vollkommene Beispiel des Friedens in der Welt ist die Person des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Der Monat kommt uns daran zu erinnern, dass der heilige Koran jenes Buch ist, das all seine Anweisungen auch erklärt und Gründe dafür liefert. Und um dies zu verstehen, müssen wir den heiligen Koran lesen und darüber nachdenken. Und dass wir zu jenen gezählt werden, über die Allah im heiligen Koran sagt, Allazina atainahumul kitaba. Dass diejenigen, die geglaubt haben,
haben, das Buch lesen, und zwar so, wie es ihm zusteht. Jene, die in der letzten Zeit kommen sollten, und jene, die den Heiligen Koran rezitieren sollten, und dass wir nicht zu jenen gezählt werden, über die es im Heiligen Koran heißt, dass der Prophet zu Gott sagen wird: Oh mein Herr, sicherlich hat mein Volk diesen Koran verlassen. Also bringt dieser Monat viele frohe Botschaften für uns, aber er bringt auch eine große Verantwortung mit sich. Er erinnert uns immer wieder, dass wir uns selbst überprüfen, inwieweit wir die Lehren des Heiligen Korans akzeptiert haben und dem gemäß handeln, und dass wir uns überprüfen, inwieweit wir uns bemühen, die Sorgen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn wegzunehmen. Ansonsten wird uns weder der Ramazan noch der heilige Koran etwas nutzen. So wie Gott uns sehen möchte, dafür hat er im heiligen Koran hunderte von Anweisungen gegeben. Und in dieser Zeit hat er wieder durch Hazrat Masih Maud a.s. uns auf unsere Reformation aufmerksam gemacht und durch ihn betont, dass wir gemäß den Lehren des Heiligen Korans handeln sollen. Ich habe auf diese Sachen in Kurzform erinnert, worauf uns der Monat Ramazan erinnert. Aber wie ich bereits gesagt habe, erwähnt habe, es gibt hunderte von Anweisungen im Heiligen Koran, und die sollten wir suchen und demgemäß auch handeln. Und das kann nur durch Gottes Gnade geschehen. Und um seine Gnade zu erhalten, hat er uns auf Dua aufmerksam gemacht. Ich möchte auf zwei Sachen hinweisen. Von den Eigenschaften eines Gläubigen, die Gott erwähnt hat, und von den hunderten Anweisungen, die im Heiligen Koran stehen. Denn diese Sachen sind wichtig für unser gegenseitiges Verhalten, für den Frieden in der Gesellschaft. Und sie haben auch andere Vorteile, nämlich so wie bei allen anderen Anweisungen, wenn man dem gemäß handelt, was Gott angewiesen hat, erhält man Segnungen und kommt Gott näher. Das erste davon ist Demut. Das ist die Lösung für viele Probleme, und Gott hat unter den Eigenschaften seiner Diener erwähnt, jene Diener, die wahrhaftige Muslime sind, die Gott anbeten und die Segnungen und Gnaden des Rahman suchen. Eine ihrer großen Eigenschaften ist, Ibadur Rahman allazina yamshuna alal arzi haunan. Und unter den wahrhaftigen Dienern Rahmans sind jene, die mit Demut auf der Erde wandeln. Und dann hat er gesagt, Gott mag die Arroganten nicht. Und wenn Gott etwas nicht mag, einen Menschen nicht mag, so werden keiner seiner Taten akzeptiert. Und also welcher Mensch ist es,
der auf der einen Seite behauptet, an Gott zu glauben, behauptet, dass er ein gläubiger Mensch ist und auf der anderen Seite aber sagt, mir ist das Mögen oder Nichtmögen Gottes gleichgültig. Natürlich wird jeder Mensch, der vernünftig ist, der ein Muslim ist, wird so etwas nicht sagen. Aber in der Praxis, in der Tat, in dem Verhalten sehen wir im alltäglichen Umgang, dass viele Schwierigkeiten, viele Streitigkeiten durch die Arroganz entstehen. Und wer nicht arrogant ist und aufgrund dieser Arroganz nicht egoistisch ist und nicht stur ist, er kommt nicht in Schwierigkeiten. Und es ist die Arroganz, die dazu führt, dass die Menschen stur werden und streiten. Heutzutage kommen viele Streitigkeiten vor mir und die meisten davon können nicht gelöst werden, weil Arroganz und Egoismus davor stehen. Wenn ein Muslim dies versteht und wenn ich Muslim sage, dann sind vor allem die Ahmadi-Muslime damit gemeint, dann müssen wir all diese Sachen vermeiden. Wir können die Segnungen des Ramadan dann erhalten, wenn wir die Lehren des Heiligen Korans akzeptieren und demgemäß auch handeln. Das Fasten kann uns nur dann helfen, wenn wir die Lehren des Heiligen Korans in die Tat umsetzen. Also jene Menschen, deren Streitigkeiten deshalb immer länger werden, die sollen wissen, dass diese Streitigkeiten durch Arroganz entstehen und immer länger werden. Sie sollen wissen, sie sollen sich daran erinnern, dass die in diesem Ramadan versuchen sollten, Demut zu zeigen und Frieden zu schließen. Und sie versuchen sollten, zu jenen gezählt zu werden, die Segnungen von Rahman erhalten wollen und in Demut auf der Erde wandeln, die immer versuchen, dass ihr Gott, ihr Herr mit ihnen zufrieden ist, selbst wenn sie weltliche Nachteile davon ziehen. Das andere, was auch damit verknüpft ist Geduld. Allah Ta'ala sagt im Heiligen Koran, wasta'inu bis sabri was salat. Also sucht Hilfe Gottes mit Geduld und Dua und Gebet. Wer ist es, der die Unterstützung Gottes nicht braucht? Aber diese Unterstützung, diese Hilfe erhält man durch Geduld und durch Dua. Und Allah Ta'ala sagt, dass nur jene können geduldig sein und Dua machen, die demütig sind. Denn es heißt, es ist sehr schwierig für Menschen, außer jenen, die demütig sind. An dieser Stelle ist beides also verknüpft worden. Das heißt, man erhält die Unterstützung Gottes dann, wenn man geduldig ist und Dua macht. Und diese Eigenschaften kann man dann besitzen, wenn man demütig ist. Diese Demut ist ein Kennzeichen derjenigen, die Gott anbeten. Wenn man auf jeder Ebene demütig ist und man versucht, den Pflichten anderen gegenüber in Demut und mit Geduld und mit Dua nachzukommen, dann erhält man die Unterstützung Gottes. Und jene Rechte,
der Mitmenschen, den man ihnen geben sollte, dafür sollte man auch Gott um Unterstützung und Hilfe bitten. Also auf jeder Ebene und auch um Gott anbeten zu können und um seine Segnungen zu erhalten, dafür ist Demut notwendig. Wenn dies passiert, dann wird Gott sowohl vor weltlichen Schwierigkeiten schützen, Gott wird spirituell Fortschritte gewähren und man wird das Wohlgefallen Gottes erregen. Und das ist, was ein gläubiger Mensch als Ziel hat und haben sollte. Also sollten wir versuchen, in diesem Ramadan uns auch dahingehend zu überprüfen, und zwar im Zusammenhang mit all jenen Sachen, die ich erwähnt habe, dass inwieweit wir unsere Situation, unser Verhalten versucht haben, gemäß den Lehren des Heiligen Korans zu gestalten. Wir werden, solange wir leben werden, werden wir hören, wie der Heilige Koran in diesem Monat herabgesandt wurde und so weiter. Aber Gott hat uns darauf aufmerksam gemacht, Hudan lil Muttaqin, dass es Rechtleitung ist für die Gottesfürchtigen. Man soll nicht nur akademisch damit auseinandersetzen, sondern man sollte versuchen, den Sinn dahinter zu verstehen und zu erreichen. Hazrat Masih Islam sagt, wisset, dass der Heilige Koran der wahre Weg zur Rettung ist. Es ist so, dass es Menschen gibt, die gar nicht an den Heiligen Koran glauben, gar nicht ihn für das Wort Gottes halten. Aber jene, die geglaubt haben, dass es das Wort Gottes ist und der Weg zur Rettung ist, wenn sie nicht demgemäß handeln, was für großes welcher großes Erstaunen resultiert daraus, dass sie nicht einmal im Leben den Heiligen Koran gelesen haben. Sie sind so, als ob ein Mensch weiß, dass es eine Wasserquelle gibt, dessen Wasser sehr sauber und sehr gut ist und vor vielen Krankheiten Genesung schenken kann, aber obwohl er krank ist und viele Krankheiten hat, dass er nicht zu dieser Quelle geht und nicht aus dieser Quelle trinkt. Er hätte zu dieser Quelle gehen sollen und daraus ausgiebig trinken sollen. Aber diese Menschen bleiben fern dieser Quelle, bis sie an ihren Krankheiten sterben. Viele Muslime sind heute so, sie wissen, dass der Schlüssel zu allen Formen von Erfolg und Fortschritt mit dem Heiligen Koran verknüpft ist, aber sie dennoch den Heiligen Koran nicht verstehen und nicht demgemäß handeln. Man sollte gemäß den Anweisungen des Heiligen Korans handeln und dann werden sie sehen, wie Gott ihre Schwierigkeiten ihnen wegnimmt. Ich wünsche, dass die Muslime dies machen. Also sagte auch, heute sehen wir in der islamischen Welt sowohl die Bevölkerung als auch die Machthaber, dass sie alle darauf aus sind, gegenseitig zu bekämpfen. Und Tausende von Muslime werden gegenseitig getötet. Hätten sie gemäß den Lehren des Islams, des Heiligen Korans gehandelt und auf die Worte des Mahdi des Islam
und den Worten des Mahdi des Islam Aufmerksamkeit geschenkt, so wären diese Schwierigkeiten in ihnen weggenommen worden. Hazrat Masih Islam sagt zu uns, dass wir über den Heiligen Koran nachdenken sollen. Es enthält alles, es enthält die Einzelheiten über das Gute und das Schlechte. Und man solle wissen, dass der Heilige Koran eine Religion präsentiert, die nicht kritisiert werden kann. Und sie neue und frische Tatsachen und Zeichen enthält. Die früheren Bücher, Torah und das Evangelium haben diese Eigenschaften nicht besessen. Wir müssen nicht nur sehen, was die anderen machen und was sie nicht machen, sondern wir müssen versuchen, gemäß den Lehren des Heiligen Korans selbst zu handeln. Möge Allah uns dazu befähigen, dass wir dieses großartige Buch verstehen und seine Lehren zu eigen machen, damit wir Gottes Segnungen erhalten und dieser Ramadan uns mehr als vorher den Heiligen Koran näher bringt und auch Gott näher bringt. Amen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر